Code Bigspin, Code Bigspin, hallo, Code Bigspin in den Shop eingetragen und da sehe ich mich. Deswegen trägst du Code Bigspin ein. Da funktioniert kein Internet, da funktioniert keine Cam, aber da funktioniert immerhin der Graveyard. Ja, ganz entspannt. So, jetzt fix ich erst mal die Kamera. Ich glaube, ich muss echt... Ey, ich verstehe es nicht, ohne Witz. Ich verstehe es nicht, Digga, das kann doch nicht wahr sein. Die Kamera muss irgendwie es hinbekommen. Oh mein Gott, ich habe es gefixt. Ich habe es gefixt, wie auch immer. Ich weiß nie, wie ich das mache, aber ich mache es. Ich mache es einfach. Irgendwann, all of a sudden, ist sie auf einmal wieder heile.